Hallo zusammen, hier ist euer Nulu. Schön, habt ihr eingeschaltet. Ich habe hier ein kleines Spezialvideo. Die, die mich ja kennen, die mir die Videos bei mir zuschauen, werden der Saramu von meiner TTT-Truppe oder auch von den 7 Days Videos ja die noch kennen. Und ja, letztes Mal hat er da einen glorreichen Abend gehabt. Ich habe das alles aufgenommen und er hat mir jetzt die Erlaubnis gegeben, dass ich ein Video davon darf machen. Es wird so ein kleines Best-of von seinen Szenen und von seinen Sprüchen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn es euch gefällt, Entschuldigung, lasst doch einen Daumen hoch da. Merci vielmals, viel Spass. Tschüss zusammen, euer Nulu. Hallo und herzlich willkommen hier zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Heute ist wieder eine grosse Truppe dabei. Der Osti, hoi Osti. Ja, zusammen. Der Saramu. Hoi. Der Neymey. Hallo. Der Saramu. Hoi. Zusammen. Der Tanju. Der Siuchai. Hallo. Der Saramu. Hoi. Der Sasa, das mal vergessen Hey nicht. ho. Hoi. Hi Anschu. Saramu, der ist köstlich gewesen. Osti, lange bin ich rumgestanden. Ich habe jetzt gewartet, bis es fertig geredet hat. Das war geil gewesen. Was hast du gemacht? Osti hat den Crowbar in der Der Hand. Saramu. Abschiessen. Hoi. Hoi. Mann, Lass mich doch mal Hoi sagen, so wie du gerne. Was, Spanky ist schon tot? Wieso ist der Spanky tot? Hast du mir doch vorhin noch über den Weg gelaufen? Tut mich rufen, ich bin der Detective. Nein, mehr. Darum im Spanky. Rücken. Ja, ich laufe nein mehr und der Mann. Nein, mehr, geh fort, lauf mir nicht hinten nachher. Lauf mir nicht Zwei hinten nachher. tot. Nein, May und Saramu sind dann bei mir, hä? Ja, und ich Mir bin kannst beim du Manolo vertrauen. und beim Neymey. Die schauen mich auch so schräg an, es sind bestimmt die. Ja. Danschus ist zweimal als letzte Person Und drück ab, du fällst Und, Yes, jetzt habe ich eine Waffe. Ja, Danu Spanky hat mich oder zurückgerufen Danju? gehabt. Ich muss Anu? noch einmal kommen. Anu, Ja. Wer hat nicht zuletzt gesehen? schau der Neymey an, Mega der zieht zuletzt voll auf gesehen. uns. Schau da drüber, Wer hat mir ja gerufen gehabt? Ich soll da drüber schauen. Schiessen wir ihn ab. Der schießt jetzt ab. Alter, Also jetzt komm, bin ich mach. ertappt. Schieß mich ab. Ab. Komm, Manolo. Rosti. Ich bin jetzt gerade Nein, schnell einfach ertappt, sorry. Ich laufe immer noch am Manolo hinten nachher. Du bist aber gestorben, oder? Ah, das ist schon confirmed. Da, der Neymey. Nein, der Rosti. Der Rosti ist bei der Leiche. ATF. Oh, er ist Oh, ich. nice. Wer ist jetzt gewesen am Schluss? Ich? Und war noch Und der wer noch? Sarumu. Sarumu. Posti. Ich Nein. bin's gesehen. Aber Osti. ganz ehrlich, man, der Osti ist bei einer Leiche, ich habe sie confirmed. Ja, sie haben schon confirmed. Ah, das Hä? habe ich nicht gesehen. Ich habe nur gesehen, der Rosti steht über einer Leiche. Dann habe ich gewusst, er ist Danke, es. hast du confirmed. Ich weiß immer noch nicht, wo ich durchlaufe. Es ist Osti. So, ja, Ja, schiessen, mir ist es egal. Karma-Abzug, wunderbar. Ah, ich gerade müssen niesen. Ich versuche euch zu finden, aber ich habe keine Ahnung, wo ich muss durchlaufen. Ich bin da beim Pool. Wer ist da zum hinten Pool. durchgerannt? Der Osti. Ich bin jetzt Prost, einfach gut. dahinter gegangen. Kommt Ich zum weiß nicht, Pool. No, ich kommt bleibe jetzt zum einfach ein bisschen Pool. bei dir. Wer ist bei dir? Also Ziojo ist bei mir. Einfach so zum Sagen. Ja, ich bleibe auch bei dir. Saramu? Oder so. Ja, Was machst du? Wo bist du? Ich habe gesagt, ich bin beim Pool und warte auf euch. Das Ich habe Angst. Du wartest auf uns. Ihr könnt ja dort euch go abschießen von mir Da aus. ist einer. Ich bin beim Osten. Hey, ich bin da. Ich hab's gewusst! Ich hab's gewusst! Du verdammter Osti, ich hab's genau gewusst! Wer hat jetzt Ja, den gut, Rosti gut verschossen? spektakuliert. Ja, Sarumu. Saramu hat ihn verschossen. Aber hast du es begründet? Also, kannst Nö, er hat einfach geschossen. Ich hab einfach so geschossen. Aha, der Saramu zielt von da oben mit dem Was Sniper nein, nein. auf euch. Oh, das Was ist schon für bei ein mir. Sniper? Das ist schon bei mir. Osti? Ich hab gar keinen Sniper in der Hand. Und Geh weg, damals, Osti. nein, Geh weg. weg. Nein, wir müssen mal die anderen finden. Du lügst die anderen wieder an. Du hast gesagt, ich habe einen Sniper. Wo bist Ich du jetzt habe gar durch? keinen Sniper. Wo? Du bist auch so runtergezielt, das Ja. hast du. Was ist mit Gehen dir? alle weg im Fall. Hey, es sind verdammt viele heute. Wo ist der hinter dir? Oh! Was? Oh, Saramu bei mir. Der hat einfach zu echt. Und der Lulu kommt wieder. Und dort hinten Saramu ist da noch. Oh mein Gott, warte. Da steht. Oder vorne haben wir alle. Der Future Sio, warte, Osti. ich hab Angst. Und Spanky. Gut. Wir sind ein bisschen viele Leute da, hä? Oschi, Saso, Ah, wieder weg. Sio. Wer ist das dort hinter? Da geht's nicht weiter. Mit der Retour. Danke. Ich habe den Osti bei mir. Oh, Hey, wer hat Und das? das ist Schießt. irgendwas geschossen. ich hab geschossen, sorry. Du Was? bist mir Nein, nein. zu gut. Ich bin alleine, Nein, ich hab nein, die Liebe nein, alleine nein. vom WC. Nein, Sio. Hey, Asti und Sasa dort. Da sind Der wir durch Siljo mit ist dem. wieder hure verdächtig, Mann. Ja. Was ist Ja, hi. Sasu? Ich bin jetzt gerade um die Ecke gekommen. Ja, du hast mich Hallo, Lu. abgeschossen. Ja. Einfach ohne Grund. Osti, Handschuh. Du bist gerade der Richtige, der etwas muss sagen. Wieso? Du schießt ohne Grund. Ich hab noch nicht einen einzigen Daumen Schuss ist Wunder. Da so ist da. Hey, der Und Sio siehst hat einfach auf einen Unschuldigen Wer hat da eine geschossen. Rauchgranate geworfen? Du bist so lange unschuldig, Ich. bis die Runde fertig ist, hä? Nein, mehr Mhm. kommt wieder. Ja, raus, Osti, raus. Saramu, was willst du bei mir? Ich laufe einfach nur um. Nein, nein. Oh, es leckt. Ja, mir auch. Nein, mehr bei mir. Warum tut sich in Anju bei Position mir. geben? Anju bei mir. Osti, Handschuh. Der Anulu macht so Tänze. Wieso bückst du die ganze Zeit? Mach dich Darum. verdächtig. Ja, Mann. Schiess mich doch ab, Mann. Dort oben, dort oben ist jemand, dort oben ist jemand, dort oben Nein, ist nein, jemand. stopp. Oben, Bin oben, ich, Saramu, bin ich, geh aus der Ecke ganz da. ruhig. Ja, Mann. Das ist meine. Chill. Der Anulu tanzt, das Nein, ist da sehr drinnen, verdächtig. Wow. Wer hat geschossen? Gute Osti, Frage. was machst du dort? Anjo, bist du noch Osti ist gerade am Beck hier da? abgesoffen. Die Anjo ist da gerade um die Ecke gestorben im Fall. Du Weißt bist du doch nicht, nicht mehr gewesen, oder? Nein, mehr. Wow, Saramu! Saramu! Bestätigt. Saramu Das ist bestätigt. gut. Anvisieren. Anvisieren wer da. Hey, geh weg. Hallo Saramu. Nein. Jemand hat schon geschossen. Hey. Hat sie irgendwo etwas Cooles? Ey, ich bin dann mit dem Manolo unterwegs, falls er Nein, mich nein. erschießt. Also die, die jetzt hast aufgelesen, das ist ein Semi-Auto-Sniper. Was macht die? Das ist einfach Ah, eine halbautomatische. Ja, du musst einfach schnell drücken. Tak, tak, tak. Also, warte schnell, schau mir schnell zu. Muss ich die Maus behalten oder muss Nein, ich sie... das ist eben Da kein so Auto, das ist nur läuft hinten halbautomatisch. Da musst du schnell drücken. Siehst du, genau. Wieder das Aas. Nein, das ist schon kompliziert. Darum würde ich Aber- andere empfehlen. Welche? Ja, in der. Ist bei dir da hier ist noch lustig. Also, Ah, da ist... Handschuh bei mir. Warte. Oh, Spanky bei mir, Spanky, Nick, du Spanky! hast noch einmal die gleiche aufgelesen. Hat der Spanky verwünscht? Jetzt habe ich die... Jetzt hast du die Traitor richtig, ja. confirmed. Ja, die Traitor ist voll confirmed, cool, die Spanky. gibt's im CS1.6. Leute, löst dazu. Und Ja, wenn ich du rechts also. Maus drückst, kannst du sogar noch Spanky wie ein confirmed. Sniper sein, zoomen. Ja, voll. Hilfst du mir, den Trader zu finden? Ja, Also einer der ist noch Spanky rum, ist ja. confirmed, das ist noch einer rum. Da so, wo bist Bist du's? Nein, ich bin nicht auch schon lange da. Glaub Sag mir's. ich dir nicht, wahrscheinlich bist du. Oder respektive, es hat gerebelt. Ah, Also, warte, komm. ja, okay, Wenn du gut. tot wärst, oder Okay, ob ich du bin eh jetzt tot dort, wärst. wo die Leiche ist. Wow, Hast du gefunden? Anschu kommt da, Achtung! Yes. Nein, nein, Ah, nur Ja. Ich bin bei der Anschu, ich bin bei der Anschu. Spanky ist Wieso soll es jetzt der Spanky sein? wo er einfach nichts sagt. Vom Dach. Nein, gekommen ich bin's bist. nicht, Mann. Du bist vom Dach gekommen. Ich hab jetzt gerade Ich? Türen auf dem Dach, aber es macht Boom. Ich bin schon die längste Zeit hinter euch gestanden und habe euch zugeschaut, wie Ja, ihr ja, das das- Nein, wir läuft dann mit mir mit der Schrotflinte. Soll ich mich opfern? Schau, er zielt auf mich. Hä? Spanky Hat er zielt nicht auf mich. etwas gemacht, Sasu? Jetzt passiert. Nein, wenn du ins Wasser gehst, bist du unverwundet. Was? Der Suture bei mir. Ich kann den Anschu Detektiv auf dem wieder weg Dach. sein. Der Osti, Hier bin Mann. ich, hier bin ich. Der Wo ist der Osti Detektiv? sniped da quer durchgegangen irgendwie. Ja, sag Ich habe nicht. überhaupt auf niemanden geschossen. Nein, aber du hast voll gezielt. Du hast voll Ja, auf mich da ist der gezielt, Ding, quer der Nulu, durchgegangen. gut. Wow! Spanky. Wer hat jetzt da geschossen? Der Saramu! Keine Ahnung. Nein, der Ja, Osti ist gesehen, der Saramu. Osti ist gesehen, es ist okay. Der Osti ist gesehen. Saramu ist unschuldig! Der Idiot! Jetzt ist... Okay, der Spanky, hast du den Osti verschossen? Ja, der Saramu verschossen, weil er... Hast du der den Osti verschossen? Der Saramu hat der Osti verschossen. Dann ist der Spanky verdächtig. Wieso? Der Osti ist confirmed Traitor. Okay. Und wieso schießt er einfach random Kann da drauf bitte der los? Detektiv eingreifen? Ja, Mann, Sag mach mal. etwas. Ja, Anschu was soll ich machen, Mann? Ja, ich stand da. Wir stehen alle hier im Gang. Auf einmal schießt der Sarumu der Rosti tot. Zack, und rennt davon. Und sagt, das ist Spank hier. Joy? Der Ja, rennt Meter so. 3. Ich will nur nicht, dass du da von hinten schießt. Ich wollte auch keine Melone angerannt. Ich bin unschuldig. Ja, ich glaube, die Story glaubt, der Spy hat genau gleich reagiert. Nein, mei. Muss ich sagen. Du, Oder dort, Future da. solche Situationen passieren, wenn wir alle auf einem Haufen hocken. Wir haben die Sirene Ancho, links auch gehört, Ancho, oder? Ancho, Ja. Ancho. Du bist meine Meisterin. Und dann? Ja, Jetzt. keine Ahnung. Hm. Ja, warte, Spanky, bleib bei mir bitte. Wieso Wieso? bist du verwundet? Aber das eigentlich ab. Wieso bist du verwundet? Mir hat auf dieser Brückenfahrung, dort bei dieser Schiesserei bin ich dabei gewesen mit Manu. Weil die Schiesserei, von der habe ich noch gar nicht gehört. Was? Dass wir Ja. den Sasa verschossen haben und der Traitor ist? Du hast die halbe Story verpasst. Ja. Irgendwie schon. Da bin ich einfach ein bisschen neben der Spur, hä? Ja, drei. Ja. Ja, drei. Okay, Anschluss! Nice, Spanky. Hättest du mich nicht überlebt? Hättest du mich nicht überlebt? Böses Anschluss. Ancho, So eine gute Möglichkeit gehabt. Kuh, Mann! Hä? Ich hab so viel Vertrauen in dich gesteckt und du schießt mich einfach ab. Böses Anschluss. So gemein. Böses Lass mich doch Tanz. wieder. Ich will einen Lehrling machen. Böses Aramu. Verdammt, der scheiß Leck hat mich verdammt verraten, Mann. Sasa, wieso schießt du auf mich, wenn ich sage, ich habe Anulu gerade getötet und habe ihn bestätigt? Sorry, ich hab's mitbekommen. Du kennst die Krankheit beim CCC. Oh, scheiße, meine Karma. Oh, da schießt jemand auf mich. Oh. Warte. Nein, warte, Warum Patschke ist geht's? gar nicht mehr da. Ich hol das Sarumu. Nein, es Hilf wird mir, nicht hilf mir, hilf geschossen. Ich komm. Wo bist Es wird. Der Komm. Saso! Ich Es seh ist dich, der Saso! ich seh dich, komm zu Es mir, ist der hilf dir. Saso! Komm da! Es ist der Saso und der Spanky, die Komm, wollen komm. beide umbringen! Komm, Kollege! Ja, ich hab's gewusst! Ich hab's gewusst! Komm, komm Saso, komm! Wo bist du? Nice, Saramu. Nein! Nein! Spanky hat versagt. Sagt. Hey, du hast die Granate nicht Ich gerührt. hab alles so schön ausgelöscht hinten. Niemand hat mich verdächtigt. Ja, wenn wir ein bisschen an den Ja, anderen der Anu würden und Anschluss zuhören, hat dann hinten wär's abgemurkst. Ja. dann wär's nein. schnell drauf gekommen, dass es auch so wäre. Ich hab's genau gewusst, dass es der Spanky ist, wenn er gesagt hat, warte, ich komme, ich helfe dir. Und dabei hat er Wieso? gar nicht gewusst, wo ich bin. Mist, Mist. Vor allem läuft er dir entgegen, weißt du, und sieht der andere gar nicht. Eigentlich Spanky, man hat Sarumu unterschätzt, eindeutig. Ja, so Holy dumm, shit. so dumm bin ich gar nicht, weißt du. Man hat Ich nicht weiss gesagt, nicht, du du bist hast dumm. Aber hat ich jetzt gedacht, das ist ein easy Kill, es ist nur noch einer übrig. So völlig gedacht, so, easy Was, go. ich bin der Letzte gewesen, oder was? Ja, Ja. du bist der Letzte, Ja. alles schön Oh, ohne ausgelöscht Scheiße, ich hab mich schon worden. gefragt, wieso das so ruhig ist. Aber sonst guter Der Job, Moment. Spanky. Sonst guter Job. Ich glaub, es ist der Anulu. Schau mal, Nein, es ist wie Spanky. geil du auf uns bist. Ja. Auf uns ist. Ich glaube, hey, du Schau, bist Saramu. Du bist Was zu kommt? uns Was dazugekommen. komm, Spanky, komm. Gell, Schiessen. du bist dazugekommen. Ja, komm. Soll ich, darf ich? Was kommt, Spanky? Ja, komm, Zeig mach. mal Eier. Also, ich hab ihn verschossen. Scheiße, und er ist unschuldig! Das ist der Spanky. Der ist schon unschuldig, oh mein Gott. Bist du's? Verschossen. Saramu, hoi. Hoi, Weißt du, so was alles hast du tot. da für eine Waffe? Er hat, Abgesägte Schrotflinte. Er ist sicher der Traitor. Die glitzert irgendwie hier. Wieso Also, weiß ich ich bin auch immer noch nicht. mit dem Osti, Siu. ja. Siu, komm zu mir. Schau, schau dir Anulu an. Ja, Ist er abgesägte der Schrotflinte. Die kannst du auch in die Finger nehmen, die leuchtet bei dir auch. Ah, Nimm sie mal in die Finger. Du weg, zeig. Wo ist sie? Ja, das ist schon hergeschossen. Solltest du eigentlich Ich schon haben. Wie komme ich da raus? Hilfe. Um Spücken und Jumpen miteinander kombinieren. Nein, ich komme nicht aus dem Pool raus. Ah, mal jetzt. Hast du nimm sie mal in die Finger. Ja, die gib. Das solltest du sie haben. Ja, das ist hergehauen. Nein. Schau mal im Inventar. Nein, also nein, ich habe nochmal Magnetostick, Holzthread und Crowbar. Oh, ich hab die hergeschossen, Mann. Nur so. Jo, bleib bei mir. Bleib Ja. bei mir, ich bleib bei mir. Sio. Er hat jetzt auch eine versteckte Shotgun, habe ich ihm den eine gegeben. Okay. Und er sagt, er hätte keine. Also ich habe noch keine. Jo. Ah, ich habe eine gefunden. Schiess Ich habe eine gefunden, ich habe jetzt auch wieder eine. Nein, mehr? Nein, wir ist schon lange Ich habe tot, immer das ist den Rost confirmed. im Fall da hinten. Ja, da ist Becky. Okay. Ah, sorry, ich hab's Ich Spanky bleibe jetzt gesagt, noch sorry. da, ganz ehrlich. Ja, also ich habe dich gesehen, du Leg hast. mich hinter den Fässern da. Ich hab den nicht mehr verschossen, hä? Aber du eigentlich? Da kommt jemand. Weißt du das? Der Rosti ist bei der Leiche hinger. Ja, der Ost ist bei der Leiche Ja. hinten. Ich kann auch wieder weggehen, wenn er. Ja, gang weg. Ah, hat Achtung, aber die Leiche Sio, noch nicht, hinter ich habe dir, sie das gesehen. Spanky. Ich sehe die Leiche, ich sehe die Leiche. Es Einer kann ist nur nicht noch einer überlebt. sein, ihr müsst ja. Wenn einer sollte sterben, dann sollte Der man es sehen. Sarumu! Der Sarumu! Was hast du mit der Danke. Schrotflinte wollen? Das ist die, die der Ja, Anu musst aber gemeint schon Ah, der ist eben gleich. Hä? Nein, ich bin sofort holen. Wo hast du den gefunden? Detective, haut die Leiche Sio. ins Wasser. Jo, wo Haut die bist Leiche ins Wasser bist vom du? Nehmen. Schau, ich schiesse jetzt eine Granate. Eine normale Rauch oder keine Ahnung. Ich nehme sie jetzt mit, ich beschlagnahme sie. Hä? Ich laufe mit. Hä? Wer ist das geschossen? Was war jetzt das gewesen? Das ist mir Sarumu. egal, jetzt verschieße ich den Sarumu, ist mir egal. Ich hab gewonnen! Ja! Fick Ist der Osti gesehen? Ist der Osti gesehen? Hätte er nicht auch können von dieser Leiche weggehen können? Sorry, Josh. Auf dem einen Dach sind im Fall 6 Goldbarren, könnt ihr mal schauen. Fest, ich kann mich Was? nicht bewegen. Goldbarren, sagst Ja, du? die habe ich Ja. gefunden das letzte Mal. Das ist der, den ich gefunden habe. Ja, Die musst in die Bank bringen, da passiert nicht etwas. Ja was, in diesen Kisten Oh, fuck. dort, oder was? Nein, es liegen so sechs Das Stück kannst du. rum. Mo, da bist du. Warte schon. Ja, jetzt. Oder echt sechs einzelne, ich nehme jetzt mal einen, bringe jetzt den mal in die Bank. Und jetzt? Jetzt kann ich mich bewegen, danke Wenn wir schön. jetzt in den Rücken Nein. schiessen, Ah, ist jetzt schon bin ich da. nachgefallen. Nein, mach ich nicht. Da bin ich. Ich habe nicht geschossen, ich habe einen Shotgun. Ja. Ja, der Nein, Aber Sarumu da hat ist einer, da ist am Boden. Wieso hast du den geschossen. Weil er Sarumu? auf mich geschossen. Ja, weil er auf mich geschossen hat. Der Rost ist hier tot. Zack. Nice. So ein fieser Wow. Typ, Mann, ey. Wegen? Der Sarumu hat zuerst auf mich geschossen. Ich hab noch gesagt, ich geh weg, ich geh weg. Ja. Du laufst mir hinten nach. Und Hinten nach. jetzt? Wegen dem hast du gleich du zuerst auf mich geschossen. Ja. Aber wo ich gewusst hab, dass du es bist, wo du mir hinten nachgelaufen bist in eine Gegend. Ah, jetzt habe ich auch wieder mal Traitor können sein, wie schön. Und wer ist jetzt alles gestorben in dieser Zeit? Sarumu ist es. Nein, ich Sarumu. bin's nicht, ich bin's nicht, ich bin's nicht. Sag das grad. Wieso hast du denn den umgelassen? Was, wer hat wer umgelassen? Oh mein Gott, wieso schießt er diesen ab? Und sagt nichts. Das ist Sarumu live. Ja, er hat ihn random abgeschossen wahrscheinlich, weißt du, und hat Glück gehabt. Wer ist der Also- Verschossene der andere? Und er schleicht Also noch so umeinander. Ich Sasu versteh's ist nicht. Trader. Wer? Nice, also. Oh, nice. Traitor. Wer ist jetzt der Sorry. Zweite gewesen? Ich, die abgesagte Schrupfle ist echt vernascht. So, schon sind wir wieder am Ende von der Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Tschüss zusammen, euer Nulu. Tschüss. Ciao, ciao.